So wird der Rasen auch, ne? Oh, Uschi! Also der Regen, der gleich kommt, der füllt die Arme auf! Ja, toll! Toll! Klasse! Klasse! Super! Und keiner mit! Ja, toll! Was machst du denn? Drei Tropfen! Drei Tropfen! Das ist natürlich auch schlau, dass ich mich hier hinsetze, wenn der mit der Dina rennt, dann rennt die doch! Ja! Wir haben aber nicht viel an! Und da waren aber nur noch ein paar Tropfen, ne? Hier war mehr drin!